Halli, hallo und herzlich willkommen da zurück bei Banished. Wir haben da das letzte Mal aufgehört, wo gerade ein Trader gekommen ist. Und ich habe jetzt den Trader in der Zwischenzeit schon mal aufgemacht und schaue auch an, er hat gar nicht, was könnte interessieren, aber so richtig gar nicht. Mal schauen, was man bei ihm vielleicht könnte bestellen. Was fehlt uns am meisten gerade im Moment? Das wäre Kleidung. Oder? Jetzt hat er vielleicht Kleidung. Da habe ich jetzt gar nicht. Leinen hat er, wo man könnte Kleider daraus machen. Aber mal ganz ehrlich. Leder haben wir eigentlich genug. Wieso haben wir eigentlich keine Kleider? Können wir die Schneider nicht nehmen? Das muss ich nachher schnell anschauen. Ich habe jetzt ein bisschen eine längere Aufnahmepause gemacht von Banished. Darum bin ich nicht mehr ganz auf dem aktuellsten Stand, was gerade so am Abgehen ist. Aber ich weiss, von dem Zeugs brauche ich mir, glaube ich, gerade im Moment nichts. Darum tun wir das Ganze dismissen. Und das ist der falsche Händler da. Also ich habe jetzt auch nichts gesehen, jetzt in dieser kurzen Überblick, wo ich bei ihm könnte bestellen wollen. Bestellen wollen. Und darum, ciao. Okay, in der Quarry, ja, warte jetzt mal, wir haben doch da, genau, ich mag mich erinnern. Da müssen wir unbedingt noch angehen irgendwie. Wir haben ja momentan kein Werkzeug, weil ich ja dort ein Upgrade drauf gemacht habe. Wir hätten 8 freie Arbeiter. Jetzt stellt sich mir die Frage, da hätten wir natürlich auch noch. Ich lasse jetzt mal weiterlaufen, da in dem wunderschönen tiefen Winter, wo wir gerade sind. Ich glaube, es wird langsam Frühling. Es wird, glaube ich, langsam Frühling da in unserem schönen Trollheim. Und schau auch da, die Sonne kommt vor und alles lächelt. Ja, Schneider, wo ist der Schneider? Habe ich denn einen Schneider? Ich sollte einen haben eigentlich. Wo ist der gsi? Wo? Das ist er nicht gsi. Ernsthaft, wo ist der Schneider? Da ist er ja. Ja, der hat anscheinend nichts zu tun, weil ihm 4 Wolle fehlt. Was? Das machen wir einfach Hide Code, weil Leder haben wir momentan genug. Leder sollten wir mehr als genug haben sogar. Mal schnell schauen, wo wir das Leder drin haben. Und sonst, es ruckelt ein bisschen, dunkt's mir. Jetzt hier gerade im Game inne. Da müsste das Leder irgendwo drin sein. Unter L wahrscheinlich. Nein. Wo ist unser Leder? Sonst müsste ich das da halt rausnehmen. Wo haben wir's da? Noch weiter unten. Da. Ja, das ist natürlich ein bisschen viel. 5000. Gehen wir da mal auf 1000. Dann kommen wir mit 50 Leder wieder raus. Das sollte dann lange. Was ist denn da? Der macht Beef, das ist in Ordnung. Wieso ist da keine zugewiesen? Könnte man eigentlich machen. Und da würde ich sagen, tun wir da noch mal ein bisschen nach Eisen schürfen lassen. Heisst also Work und dann tun wir doch mal 5 rein. 5 ist immer noch mehr als 0. Und da sieht's auch nicht leid aus. Was haben wir denn da? Ein Meat Locker. Wieso haben wir den nicht weitermachen lassen? Fehlt mir irgendetwas? Ich lasse jetzt mal, aus irgendeinem Grund habe ich den dort pausiert gehabt. Und das Druck mit der Musik ist recht laut. Moment schnell. Da muss ich schnell Audio, Musik, wieso ist die so laut? So. Gut. Wieder geht's. Ah, schon viel angenehmer. So, Also, was haben wir noch? Wir sollten ja da, also, es ruckelt. Wenn ich den Bildschirm bewege, ruckelt es. Das tut mir sehr leid. Ich sehe auch, jetzt habe ich gerade Frame Drops. Jetzt ist wieder gut. Also irgendetwas ist da nicht koscher, ist vielleicht beim PC etwas am Abladen im Hintergrund, ich weiß es nicht. Es sind gerade Windows-Updates rausgekommen in letzter Zeit. So, Lampenöl. Gut, wie macht man Lampenöl? Ich habe keine Ahnung, wie man Lampenöl macht. So, mal schauen, was bringt der uns Feins? Der bringt uns Essen. Das ist die Frage, wenn wir Essen traden, ich glaube schon, oder? Kaufen wir mal bei dem ein bisschen Essen ein, also ein bisschen Fruitcake. Und dann würde ich noch sagen Cheese Bread. Wieso nicht gegen, weißt du was, dann machen wir doch das so, dass wir da, was ist das? Das kann ich gar nicht, aber nehmen wir einfach noch 500 Brot dazu. Das gibt 2500. Ja, durch 3 geht das schlecht. He? Jetzt mal. Machen wir also so. Und der Rest noch mit Milch. Milch haben wir ja genug. Das ist auch 1 wert, das heisst noch 400 Milch. Zack, Trade. So. Oh, warte mal. Order. Ja komm, du kannst mir mal ein bisschen mehr von allem bringen, da. Das finde ich eigentlich nicht so schlecht. Gut, und dann darfst du wieder gehen. Ciao. Gut. Dann, ja, Försterei, da muss jetzt langsam wieder zum Laufen kommen, da, weil wir haben viel zu wenig Holz. So nämlich. Ein Förster läuft ja noch, das ist der da. Genau, der ist immer ein bisschen am Werkeln. Dann haben wir da den zweiten auch noch, dass wir ein bisschen mehr Holz reinbekommen. Weil, die können wir natürlich auch nicht noch. Wie sieht das aus mit der Sagerei? Firewood, das wird auch die längste Zeit da produziert. Aber es geht mir einfach zu lang. Es geht mir einfach zu lang. Das müssen wir irgendwie ändern. Irgendwie. So, jetzt ziehe ich doch da einfach mal den Weg weiter. Wenn das irgendwie möglich ist. Ja. Es ist möglich. Schau auch an. Super. Haben wir jetzt auch noch eine Verbindung? Wieso auch immer, ich habe keine Ahnung, wieso ich das jetzt gerade gemacht habe, aber es ist mir gerade logisch erschienen. So, dann, was haben wir noch? Da. Bonding Shed, Fire Bundles aus Reeds. Wieso haben wir keine Reeds mehr? Oder wir haben ja Reeds. Was ist denn mit dem los? Ah, ich habe dort einfach das Personal rausgenommen. Anscheinend. Wieso ist denn da eben noch das Fragezeichen? Oh, das ist der. Ja, dann kannst du mal ein bisschen Reeds sammeln, würde ich sagen. Wir kommen jetzt langsam wieder Nachwuchs über, das ist schon mal gut. Apropos Nachwuchs. Die Schule ist voll. Genau, wir sind ja da am Bauen gewesen von Häusli. Häusli bauen. Würde ich sagen, wir noch das weiterbauen lassen. Wir sollten, das Haus sollte man noch, oh, mal doch, das Haus sollte man noch können fertig bauen da. Wie sieht es da aus? Es sind 5 Arbeiter drin. Das ist in Ordnung. Mir braucht es im Moment eigentlich nicht. Und jetzt beisst es mich gerade am Rücken. Das ist ja auch immer wunderbar. Und zwar gerade an so einer dämlichen Stelle, wo man nicht hinkommt. Das kennt ihr ja sicher. Und das ist ja meistens dann, wenn man es am wenigsten brauchen kann. Wie zum Beispiel während der Aufnahme von einem Let's Play oder so. Aber egal. So, dann, was fehlt uns noch? Also, da mit dem Lampenöl, der Trick mit dem Lampenöl, der muss ich jetzt endlich mal herausfinden. Da, Lampenöl. Wo macht man Lampenöl? Das ist vielleicht aber der Luxusgüter. In der Stille, was macht die? A distillery is where other organics are distilled and bottled into spirits. Nein. Dann da, das wäre Tobacco, nein. Das ist Wein. Das ist eine Brauerei. Inn and Garden, nein. Dann da haben wir einfach verschiedene. A fishery built on quay wall. Oh. Oh. Das klingt sehr interessant, dass mit dem muss ich unbedingt mal etwas machen, früher oder später. Aber jetzt im Moment würde ich gleich lieber wissen, wo mache ich denn den Wein, nicht den Wein, das Lampenöl. Da, Fuel Refinery takes burnable natural resources into hotter more from the bla bla. Nein. Sawmill, nein. Bundling Shed, nein. Chopper, nein. Woodcutter, nein. Sawpit, nein. Ist das vielleicht da? Nein. Candles. Die machen nur Candles. Melting House. Das ist nur für Gold und Silber. Das ist ein Statuenhauer, also ein Steinhauer. Das sicherlich auch nicht. Brigoods, nein. Das ist ein Töpfer. Das ist ein Schreiner. Ein Schiff, Yacht und... Nein, ich weiß nicht. Wie komme ich das her? Das ist mir jetzt echt ein Rätsel. Wie wär's denn mit... Weißt du was? Wenn wir uns mal Tabak holen? Nein, ich glaube, Essen ist besser. Essen ist besser. Oh, nicht 1400, das ist ein bisschen viel. 1000. Dann, wow, Bison. Das ist ein bisschen wenig. Dann lieber von dem da. Dann noch 1000 Feigen. Wieso auch nicht? Und 1000 Paprika. Wieso auch nicht? Das sind 4000. 4000 geht wunderbar durch 4. Aber auch durch... Jetzt mal... Haben wir da Eier? Eier haben wir auch so viel. Weißt du was? Ciao. Und du kannst mir einfach immer alles bringen. Du bist ein guter Keib. Da habe ich in den letzten paar Mal ein bisschen vergessen zu machen, sage ich jetzt mal. Oder nicht? Nein, das sind ein paar aktive eigentlich. Habe ich die anderen alle schon? Ich weiß es gar nicht. Wer weiß, wer weiß. Wie auch immer. Also ich weiß irgendwie, aus dem Whale Blubber kann man Öl machen. Aber frag mich nicht wie, ich weiß es nicht. Ich weiß es wirklich nicht. Hey, was hat denn der für ein riesen Angebot da? Das ist ja unglaublich. Das sollen wir einfach alles bringen, da kommt er sich immer wieder. Hanf ja sowieso. Sonst wird es den Leuten noch langweilig, wenn sie nichts zu tun haben. Da ist ich meine. Aber jetzt einmal ernsthaft, wo bekomme ich das dämliche Lampenöl über? Oder ist das echt in der Fuel-Dings? Ich weiß es nicht. Wieso kann ich jetzt bei dem alles auswählen? Das ist doch so damals nie gegangen. Oder? Das irritiert mich jetzt gerade ein bisschen. Weißt du was? Ich mache jetzt den da. Habe ich jetzt den ausgewählt? Fuel Refinery, genau. Den mache ich jetzt und zwar da hin. Einfach so, wie ich es kann. Zack. Dann würde ich sagen, tun wir, oh, das Häuschen ist schon gebaut worden. Das ist natürlich ein bisschen saublöd jetzt gerade. Iron haben wir, Stein haben wir auch. Ja, das müsste gehen, das müsste gehen, das müsste gehen. Okay, vielleicht ist es ja da drin, ich weiß es nicht, ich muss es ausprobieren. Es hilft ja sonst nichts. Ja, dann, wie sieht es denn da sonst noch so aus? Wir haben da das, das ist in Ordnung, aber genau, den da könnte man eigentlich wieder in Betrieb nehmen. Drei Stock. Und, warte jetzt mal, jetzt können wir schnell schauen. Nein, nicht der Butcher, sondern wie heisst der schon wieder? Das ist der Jager. Jager? Nein, den gibt es natürlich nicht. Aber ein Hunter gibt's. Der Hund, der. Der Hunter, ¿dónde está el Hunter? Da ist der Hunter. So, Essensbeschaffung erfolgreich. So, dann, was haben wir noch? Jetzt habe ich schon wieder Frame Drops. Da oben habe ich meine Frame-Anzeige und jetzt habe ich gerade wieder plötzlich nur 40 und jetzt wieder 60 und es springt immer hin und her. Ich weiß nicht, wieso, ich weiß es nicht. Also, es sieht eigentlich alles ziemlich gut aus. Da haben wir noch ein Pasture. Das ist sehr gut. Was habe ich dort anbauen? Was habe ich denn vielleicht gerade noch Viecher da? Natürlich habe ich Viecher. Und zwar habe ich da Schwein. Ein Schwein sehe ich. Ein einsames kleines Säuli. Dann tun wir noch da Pigs machen. Piggity Pigs. So. Dann schauen wir, wie viele von diesen Piggity Pigs kommen. Wenn es nur eins ist, dann können wir es eh gerade schlachten lassen, weil das wird sich nicht vermehren. Oder ist es gar kein Schwein gewesen? Das sieht mir fast so aus, als wäre es gar kein Schwein gewesen. Das ist natürlich auch sehr lustig. Ja, das wird mir auch angezeigt, 0 von 26. Gut, schön haben wir darüber geredet. Dann tun wir doch das Ganze schnell ändern auf Sheep. Weil Schaf habe ich gesehen. Schaf müssten wir haben. Das sind die vier da, die jetzt gerade loslaufen. Kommt, laufen los, kommt, laufen los, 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 los. Wenn es nicht, hä? Die haben keine Lust. Die haben einfach keine Lust jetzt. Aus was für Gründen auch immer haben die jetzt keine Lust. Aber da wird immer 4 angezeigt. Also müssen wir 4 haben anscheinend. Aber sie sind halt immer noch da. Ah, schau, jetzt kommen sie. Jetzt. Es ist ja fast lang gegangen. Aber ist gut, ist in Ordnung. So, also, Essensbeschaffung, sind wir dran. Sind wir dran. Ich habe schon gesehen, es war schon wieder am Runterfallen gewesen. Ist natürlich klar, wenn ich ja natürlich alles ausgeschaltet habe vorhin. Was mir jetzt aber gerade auffällt, ist, dass wir ja eigentlich gar keine richtige Feldereien haben. So ist das nämlich. Wir haben gar keine richtige Feldereien. Also weißt du, so mit Feldern und so. Darum würde ich sagen, müssen wir mal schauen, dass wir da irgendwo Felder können klatschen können. Klitschi, klatschi. Und warte mal. Nein, der ist noch nicht gebaut. Da ist noch gar nichts gemacht worden. Was ist mit diesen Leuten los? Hey. Hallo? Wo sind ihr? Wieso habe ich jetzt das dazu gemacht? Habe ich jetzt das zugemacht? Das Spiel verwirrt mich mal wieder. Ja, ist wieder da. Gut, was ich will, da. Dings habe ich anschauen. Genau, Dings und Dings ist immer gut. Es sieht gut aus, auf jeden Fall. Glaub's. Glaub's. Fest. 4, 2, 8. Fischer, wir haben gar keine Fischer mehr im Moment. Wenn wir 8 Fischer anstellen, ja oder nein? Ja, wir haben nicht mal so viele freie Leute. He? Nein, in dem Fall nein. Gut, haben wir drüber geredet. Wunderbar, das Essen steigt wieder. Und ich glaube, wir haben gar keinen Herbalist. Kann das sein, dass wir gar keinen Herbalist haben? Ich weiß es nicht. Mal schnell güchseln. Das ist die Frage, wo finden wir den? The Herbalist. Ja. Nein. Nein. Ja, ich komme gerade. Da ist er nicht auf jeden Fall. Nein. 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 Das ist Scrubfield, das sind die Sachen. Da haben wir den Herbalist. So. Und der, wo einen klatscht mir den Dech ab. Wir haben ja zwar. Wir haben viel zu wenig Herbs. Wieso auch immer. Nein, jetzt sollte ich nicht die Kamera verschieben, sondern ich möchte das Gebäude gerne drehen. Ah, nein, ist so. Zack. So. Gang du dazu. So. Wir haben einen Trader bekommen. Nach 9 Monaten ist er rausgeflutscht. Oder so. Der bringt uns irgendwelche Kerne, Reis, Nussbrot, Früchtekuchen und Käsebrot. Käsebrot ist da, wo mit den Füßen gemacht worden ist. Ist ja logisch. Darum auch Käsebrot. Dann Reis, wieso auch nicht? Ich glaube, nein, Reis ist zu teuer. Aber wir haben Sugar Cookies, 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 Cookies. Ich will Cookies. 500. Ich bin fast zum Übergehen wegen diesen Cookies. So, 2000. Was können wir denn, was, 2000? 2000? 2000? So. Und tschüss. Was bringst du mir amigs Schönes? Alles. Ich will alles. Every visit. Ciao. Und tschüss. So viel zu dem Thema. Und ich sehe, wir sind langsam am Ende. Nicht mit den Nerven, aber mit der Zeit. Ich würde sagen, nächstes Mal fahren wir genau da weiter, wo wir jetzt stehen geblieben sind, nämlich in dieser Ansicht. Viel Spaß bis dahin und habt eine schöne Zeit. Ciao zusammen.